Ben, was soll das denn? Ich hab keinen Bock mehr, ehrlich. Nee. Warum denn nicht? Wir waren noch fest verabredet. Wir drei wollten noch ins Kino nicht gehen. mehr. Mal, wir wollten doch danach auch noch essen gehen. Ja, nee. Du kriegst auch dein Lieblingsbrot. Was ist das denn schon wieder? Was soll das, Mann? Wir wollten in Ruhe mit dir beim Essen darüber sprechen. Also erst zieht er hier ein, dann heiratet ihr denn. Was kommt denn als nächstes? Bitte, Ben. Weißt du, wenn der hier einzieht, ehrlich, dann bin ich weg, dann geh ich zu Papa, Alter. Das ich hab kannst keinen du Bock doch nicht mehr. machen. Du gehörst doch zu mir. Ben, hör doch jetzt auf. Stell dich doch nicht so. Lass uns doch mal in Ruhe einen Kakao trinken. Lass uns eben reingehen. Ben. Bitte. Ben, pass auf. Du regst dich jetzt einfach mal 5 Minuten ab. Ist auch voll okay, wenn du das machst. Ich lass dir die Musik an und dann reden wir gleich noch mal darüber, okay? Ja? Meinst du, dass das jetzt so eine gute Idee ist? Ja, vielleicht muss er sich einfach mal abreagieren. Der ist im Moment einfach dabei, viel zu verarbeiten. Das war doch auch total bescheuert von mir, dass er den Ring jetzt gewinnt. Ja, wir wollten ihm das ja eigentlich schon beibringen, aber ist jetzt blöd gelaufen, da können wir jetzt auch nichts mehr machen. Lass den sich einfach abreagieren, die Pubertät ist da. Ne? Bleib stehen, verdammt! Ben! Der kann doch nicht fahren. Wir müssen die Polizei rufen. Ja. Echte Polizisten im Einsatz. Die Ruhrpottwache. Vorne, ne? Die beiden, ne? Ach, Ja, das sind sie. Guten Tag. Sie haben uns gerufen. Ja, genau. Es ist gut, dass Sie so schnell gekommen sind. Mein Sohn, der ist 15. Wir hatten hier ein bisschen Streit. Und hat sich einfach an das Steuer gesetzt, Auto von meinem Freund, und ist losgefahren. Der kann nicht Auto fahren, mit dem wird irgendwas passieren. Wie kam denn der Fahrzeugschlüssel? Sekunde mal, bitte. Einen Moment, gerade. Ja, 15, 20, 22 hört. Ja, verunfallter PKW, Duisburg, Trennung, Baden-Württemberg, 304, mit Personenschaden, RTW rollt. Nein! Ist das ihr? Ja, verstanden. Hast du einen Ort für uns? Ist hier was Ja, die passiert? Rheinuferstraße 21. Polizeioberkommissar Alexander Henke und Polizeikommissar Timo Risse wollen sich am Unfallort nach dem Zustand des gesuchten Sohnes der Frau erkundigen. Bei dem Unglück wurde eine junge Passantin an der Hand verletzt. Bleiben Sie gerade mal bitte noch hier stehen. Bleiben Genau, Sie gerade mal stehen. Wir gucken gerade mal und dann kommen wir gleich zu Ihnen. Okay, alles gut? Was sagt ihr zu ihr? Handgelenk gucken erst mal. Ja, okay. Ich geh mal Ja. grad. Ben! Ben, wo bist du? Ben! Egon für den 1522. Beruhigen Sie, wir kriegen das jetzt schon geklärt. Egon, hier ist ein junger Mann flüchtig, der 15-jährige Ben. Müsste seit ungefähr 5 Minuten weg sein. Also ist Ihr Fahrzeug oder was, Frau Richter? Bleiben Sie gerade mal ruhig. Atmen Sie mal tief durch. Genau. Momentan sieht das jetzt so aus, dass halt der Airbag ganz normal ausgelöst hat und hier sind noch keine Bluttropfen oder irgendwas anderes. Also dementsprechend wird er wahrscheinlich nicht schwer verletzt sein. Hat wahrscheinlich einen Schlag abbekommen, aber das war's dann. Also noch Glück im Unglück, würde ich sagen. Die Beamten holen eine Beschreibung des Teenagers ein und rufen ihn zur Fahndung aus. Von den Sanitätern ermitteln sie, dass das Fahrzeug bei ihrer Ankunft bereits verlassen war. Fraglich ist, ob die verletzte Melderin ihn gesehen hat. Können Sie jetzt generell mal Sachen erzählen, was hier passiert ist? Also ich weiß, ich bin mit dem Fahrrad hier lang gefahren und ich wollte dann da geradeaus weiterfahren. Dann kam ein Auto auf mich zugeschossen. Und Der BMW, der da draußen steht. ja, genau, der BMW. Und er war total schnell auch und ist Schlangenlinien gefahren. Und dann bin ich einfach von meinem Fahrrad runter. Ja. Er hat im Nachhinein mein Fahrrad auch gestreift und ich bin dann ins Grün gefallen, habe mir dabei jetzt an meiner Hand wehgetan. Okay, haben Sie den Fahrer gesehen? Überhaupt nicht. Tut mir leid, ich habe gar nicht darauf geachtet. Wir bräuchten einmal einen Ausweis, bitte. Ja, dann müssen wir die Personalien feststellen. Ja, die Geschädigte hier konnte uns leider keine Hinweise auf den Fahrer geben. Sie hat nicht gesehen, wer flüchtig ist und wohin er flüchtig ist. Sie konnte lediglich Angaben machen zum Unfallhergang. Das bringt uns aber an der Stelle nicht wirklich weiter. Wir gehen also weiter davon aus, dass der Junge diesen Wagen gefahren hat. Mehr wissen wir leider noch nicht. Pascal hat mir gestern einen Verlobungsantrag gemacht. Also wir sind Glückwunsch jetzt verlobt. dazu, sag mal. Ja, aber Ben ist damit nicht einverstanden, weil er immer noch hofft, dass ich mit seinem Vater wieder zusammenkomme. Was natürlich Quatsch. Und ja, und dann ist wir wollten es ihm heute Abend ganz in Ruhe beim Essen erklären oder auch sagen. Aber dann hat er den Ring gesehen und ist völlig ausgetickt und er hat sich ins Auto gesetzt und ist weggefahren. Und jetzt
Ja, also ist er in keinster Weise mit der neuen Hochzeit einverstanden. Sieht nicht so aus, ne. Ja, für uns ist natürlich jetzt wichtig, wohin ist der Junge eventuell gelaufen, hat er irgendwelche Bekannte hier in dem Umfeld. Dementsprechend hat man halt nochmal Rücksprache mit der Mutter gehalten. Ja, und Volltreffer. Ne? Wir haben kaum den Vorort ausgesprochen, sprich Duisburg-Ruhrort. Da geht nämlich die Straße hin. Da konnte sie uns auch direkt was mitteilen. Die Straße führt nach Ruhrort. Kennen Sie da zufälligerweise? Hat er irgendwelche Freunde, Bekannte aus der Schule oder irgendwie? Sein Vater, mein Ex-Mann, Andi, der wohnt dort. Der wohnt in Ruhrort. Genau. Ach. Was lassen wir den mal anrufen? Oder haben Sie die Nummer von dem? Stimmt, so weit ist das nicht von hier. Ja, klar, ist direkt die nächste Ortschaft. Versuch ihn mal anzurufen, genau. Ja. Ich rufe derweil schon mal hier Verstärkungsfahrzeug hier für die Unfallaufnahme. Ne? Der hat sich gemeldet. Oh. Er ist bei seinem Vater und ich soll unbedingt Sagen Sie schnell mal. herkommen. Bin bei Papa, du Dann musst scheint ihm kommen. nicht so viel passiert zu sein. Nein, dann ist der. Okay, pass auf, dann machen Sie mal eins. Rufen Sie mal bitte nicht an. Wir überraschen die jetzt und Sie steigen bei uns ins Fahrzeug. Wir fahren weiter. Ich rufe Verstärkung, dass Sie hier sich um den Unfall kümmern. Allem Anschein nach hat der 15-Jährige eine Unfallflucht begangen. Die Polizisten wollen den Teenager mit ihrem Verdacht der Straftat konfrontieren. Das missfällt allerdings dem Vater des Jugendlichen. Polizei! Ist ja gut. Da ist Lebzeichen. Ja, gut gelaunt wahrscheinlich Wie ist der schon. sonst drauf? Hallo, hier ist die Polizei. Machen Sie bitte einmal die Tür auf. Wir hätten da ein paar Sachen zu klären. Herr Richter, einmal öffnen. Einen Moment. Das scheint ja nicht so gut drauf zu sein. Nee, anscheinend nicht. Immer so. Eigentlich nein. Mich wundert. Eigentlich macht hier nur mein Butler die Tür auf. Ist Ja, okay? Herr Richter, Tag, können wir Herr ganz Richter. kurz reinkommen oder sollen wir die Nachbarn Wir unterhalten? können nicht reinkommen, warum auch? Ja, ist ja nicht schlimm, dann kriegt Ach. die... Ex-Frau, Lackaffe und Blaumützen. Hallo, Herzlichen bisschen die Glückwunsch. Etikette Klasse. bewahren. Man kann hier Genau. normal Kommst du jetzt vernünftig nur noch reden. mit Hallo, Verstärkung? hören Sie mir zu. Beruhig dich, ja. Herr Richter, Sie haben ja eine Fahne. Haben Sie ein bisschen was getrunken? Kann das sein? Ne? Die Person war sehr unkooperativ uns gegenüber und wollte auch nicht alle Leute reinlassen. Was auch hier dem Sachverhalt geschuldet ist, hier hat hier wohl irgendjemand irgendwas zu verstecken. Grundsätzlich muss man uns als Polizei nicht reinlassen. In dem Fall hätten wir uns aber auch gegen seinen Willen Zutritt verschafft, weil wir den Verdacht haben, dass der Sohn hier ist und wir hier eine erhebliche Straftat verfolgen. Wo ist er? Ist er? Was ist denn? Ach, guck mal. Nee, oh nee. Sag mal, was hast du gemacht? Ja, lass mich doch mal, Junge. Was ist denn das Problem? Du weißt doch, dass ich Auto fahren kann. Also, dass du Auto fahren kannst, hast du gerade bewiesen. Du hast eine Frau angefahren. Was für eine Frau angefahren, Junge? Ich bin... Hä? Wo sind Sie denn hingefahren? Zum Kiosk. Zu welchem Kiosk? Ja, zu dem oben an der Ecke. Okay, kommen Sie mal rein hier. Boah, ey, lass Das ist doch alles. Das ist doch alles. Dass du ihn überhaupt Auto fahren lässt. Das ist wieder so Also Sie sind mit dem Fahrzeug gerade zum Kiosk gefahren, das ist richtig? Ja, und dann habe ich mir eine Cola geholt und auf einmal war das Auto weg. Ja, ist klar. Jetzt Polizisten sind natürlich darauf geschult, durch Verhörtaktiken auch Menschen auch ein Stück weit in die Enge zu treiben. Und wenn wir ihn damit konfrontieren, dass er gerade ein Fahrzeug gefahren ist und er mir dann sagt, er hat gerade beim Kiosk eine Cola gekauft, dann überprüfe ich das natürlich. Und was dabei rausgekommen ist, werde ich ihm gleich sagen. Ganz kurz, wie lange ist das her mit der Cola? Keine Ahnung. Ungefähr. Halbe Stunde oder Eine so. Stunde, okay. Weil der Kiosk-Typ sagt mir gerade, also der Besitzer vom Kiosk, der sagt mir gerade, dass er vor 2 Minuten aufgemacht hat. Also Was irgendwas. erzählst du denn? Warum lügst du so? Die Beamten vermuten, dass der Sohn sich nur herausredet. Von den Kollegen am Unfallort ermittelt Alexander Henke über Funk, dass im Wagen die Flasche einer seltenen Biermarke gefunden wurde. Das rückt den Vater in den Fokus der Polizisten. Auch er trinkt diese Sorte. Jetzt kommen wir jetzt in einer ganz anderen Sache. Ja. Jetzt ist ja der Vater mehr hier drin, oder? Herr Richter, Hallo, noch mal kurz zuhören, bitte. ich meine, ist ja Ihr gutes Recht, dass Sie hier tagsüber sich hier in eine Kanne reinhauen. Ja? Ne? Aber das gleiche Fläschchen, was ja sehr außergewöhnlich ist, das wird hier im Norden irgendwo gebraut. Und zwar nicht in der Nähe, das lag im Fußraum des verunfallten Fahrzeugs. Ich trinke das Bier ja auch nicht, weil das im Norden gebraut wird oder sonst irgendwie, sondern weil mir das schmeckt. Ja, das ist ja auch ein gutes Recht. Ja, das war ja auch nicht die Frage. Genauso wie mir ein Schnäpschen ab und zu was schmeckt. Den Eindruck machen Sie auf mich. Das Problem war jetzt nur, dass wir die gleiche Flasche, die sehr ungewöhnlich ist hier für einen Ruhrpott, ja, im Fußraum des Fahrzeugs gefunden haben. Wir machen das jetzt mal ganz anders. Und zwar geht ihr jetzt hier raus aus meiner Wohnung. Was machen wir wollen? Wir sagen, wann hier die Maßnahme Genau, Sie zu gehen jetzt Ende ja auch nicht ist. meinen Und es Kollegen wird auch kein Polizeibeamter angegriffen. Alexander Henke stellt fest, dass der Vater 0,7 Promille hat. Die Beamten beschließen, ihn in die Ausnüchterungszelle der Wache zu bringen, bis er sich beruhigt hat und ihn dann zu vernehmen. Sie vermuten, dass der Mann gemeinsam mit seinem Sohn die Unfallflucht begangen hat. Der 41-Jährige berichtet den Kriminalhauptkommissaren Frank Steffens und Klaus Schäfer jedoch eine ganz andere Version.
Was war denn heute, was ist denn heute vorgefallen? Erzählen Sie mir das doch mal. Gar nichts. Ihr Sohn hat Sie besucht. Ja. Wann ist der gekommen? Das ist vorgefallen. Genau. Wann ist der gekommen? Keine Ahnung, gegen 14 Uhr ungefähr. Kann ich Ihnen nicht genau sagen. 14 Uhr. Ja. Was wollte Ihr Sohn bei Ihnen? Herr Richter, ich finde das gut, dass Sie sich so ein bisschen beruhigt haben jetzt in der ganzen Geschichte. Aber es macht natürlich Sinn, auch irgendwie mal was Logisches zu erklären. Ne? Ja, aber es ist ja so, wie ich Ihnen das sage. Ja. Ja. Ich glaube, dass Sie mir einfach unterstellen wollen, dass ich hier die Unwahrheit sage. Nein. Doch, den Eindruck habe ich aber schon die ganze Zeit. Ihre Kollegen habe ich diese Geschichte ja auch schon erzählt. Ich saug mir das ja nicht aus den Fingern. Wenn ich Ihnen sage, dass das so war, dann war das so. Ganz einfach. Bis jetzt haben Sie noch nichts erzählt. Ja. Ich bin mir keiner Schuld bewusst. Das Verhalten haben Sie vor Ort an den Tag gelegt, nicht ich. Ja, das behaupten Sie jetzt. Also das Problem ist, Ihre Kollegen kommen einfach zu mir ins Haus, unterstellen mir und meinem Sohn, dass wir irgendein Verbrechen oder irgendwas begangen haben sollen. Und ich bin mir überhaupt keiner Schuld bewusst. Herr Richter, wir haben jetzt gerade ein Problem. Ne? Und zwar, Sie haben Widerstand gegen den Kollegen hingelegt. Wir werden Ihnen gleich eine Blutprobe noch mal entnehmen lassen. Und dann gibt es irgendeine so eine Art von Unfall auch mit dem Auto. Ja? Sagt Ihnen das irgendwas? Nein, Hat Ihnen Ihr Sohn irgendwas erzählt? Von den Kollegen am Unfallort wissen die Ermittler, dass am Hals der im Wagen gefundenen Bierflasche Blut haftete. Sie machen dem Vater klar, dass sie herausfinden werden, ob es sich um seines handelt und er somit im Fahrzeug saß. Daraufhin ändert der Mann seine Angaben. Also pass auf, die Sache war so. Ich war in der Kneipe, habe mir ein paar Bierchen getrunken und bin dann mit einem Kollegen aneinander geraten. Der mir einen auf die Lippe gehauen hat. Und? Wo ist die Verletzung? Die sehe ich nicht. Ah ja, die Verletzung ist da. Herr Richter, haben Sie... Dann habe ich meinen Sohn kontaktiert, dass er mich doch bitte an der Kneipe abholen soll. Daraufhin sind wir gemeinsam zum Kiosk gefahren. Ja. Reingegangen in den Kiosk. Wer ist gefahren? Er ist gefahren. Der Sohn ist gefahren? Ja. Wo haben Sie gesessen? Auf dem Beifahrersitz natürlich. Wir sind rein in den Kiosk. Dann habe ich mir auf den Schock, dass meine Frau, meine Ex-Frau und ihr Neuer heiraten wollen, noch ein Bier geholt. Und als wir rauskamen, was soll ich Ihnen sagen, da war das Auto weg. Die Aussage widerlegt Alexander Henke, denn der Kiosk hatte zu dem Zeitpunkt noch nicht geöffnet. Die Kriminalisten vermuten, dass der Vater die Unfallflucht begangen hat und er von seinem Sohn womöglich verlangt, zu lügen. Also sein Vater hatte die Idee, man könnte ihm ja schon frühzeitig das Autofahren beibringen. Dann wird es auch etwas günstiger. Das mal keine Vorwürfe. Also du kannst Auto fahren. Ja. Hat dein Vater dir beigebracht, dein richtiger Vater dir beigebracht. Wir haben da einen Verkehrsunfall, guck dir mal an die Wand. Ja. Guck dir Wie mal, ist der zustande gekommen? Ja, keine Ahnung, muss der Typ gemacht haben, der das Auto beim Kiosk geklaut hat. Ja, aber wenn ich mir die zeitliche Schiene angucke, kann das so nicht passiert sein. Weil ich habe die Kollegen ganz genau gefragt, wie das gelaufen ist. Und da ist die Zeit, die du mir jetzt erzählst, die ist nicht mehr mit drin. Der 15-Jährige wirkt enorm unter Druck. Um den Teenager vor einer Falschaussage zu bewahren, bleibt den Ermittlern nur eines: ihm vor Augen führen, dass sein Vater ihn schwer beschuldigt. Ich war in der Kneipe, habe mir das ein oder andere Bierchen getrunken, habe dann einen kleinen Konflikt mit einem Bekannten gehabt. Der hat mir einen auf die Lippe geboxt, mein Sohn hat mich abgeholt. Wir sind zum Kiosk gefahren, ich habe mir noch ein Bier getrunken und als wir rauskamen, war das Auto weg. Bums. Okay. Das ist die Variante, bei der Sie jetzt bleiben. Das ist nicht nur eine Variante, das ist die Wahrheit. Guck mal, Ben, Papa macht doch alles nur noch viel, viel schlimmer, als es schon alles ist. Lassen Sie mal. Jetzt hör mal zu, der Papa hat hier eine Variante A, dann mit Geschichte B. Möchtest du uns nicht die dritte Variante, die echte, mal erzählen? Guck mal, was dein Papa da macht. Du kannst ihm auch helfen noch. Ja, du kannst dir selber auch helfen. Du kannst uns allen helfen, indem dass du die Wahrheit sagst. Wir können doch nichts tun für dich sonst, Ben. Boah, was wollt ihr denn alle? Der Papa, der reitet dich da irgendwo rein nachher. Der sagt, du bist gefahren. Hör mal zu. Wir können an den Airbags ganz genau erkennen, wer wo auf welcher Position gesessen haben soll. Ob er Beifahrer oder Fahrer war. Nur damit Sie es wissen. Okay. Wenn Sie bei dieser Variante bleiben, die Aussage wird der Kollege jetzt aufnehmen, könnte das eine Falschaussage sein, muss aber nicht. Ist aber keine Falschaussage. Danke. Du bist 15 Jahre alt. Dass du illegal Autofahren gelernt hast von deinem Vater, kann ich gut verstehen, hätte ich vielleicht auch als Junge gemacht, weil es geil ist. Das heißt aber noch lange nicht, dass man mit dem Fahrzeug im öffentlichen Straßenverkehr rumfährt. Dass dabei was passiert ist, das ist im Grunde genommen ganz, ganz tragisch. Aber das müssten wir jetzt irgendwann mal aufklären.
Dein Vater beschuldigt dich. Hast du's? Der hat dich beschuldigt, hast du nicht gehört? Du hast ihn aus der Kneipe abgeholt und du bist weitergefahren. Und danach seid ihr zum Kiosk gefahren und danach war das Auto weg. Jetzt überleg bitte mal, möchtest du das so stehen lassen oder möchtest du das so nicht stehen lassen? Wir können anhand des Autos, anhand der Airbags, kann ich dir ganz genau sagen, wer wo gesessen hat. Denn du bist mit dem Kopf, gehst du gegen Airbag und deine gesamten DNA-Spuren sind auf dem Airbag drauf. Und ich kann dir genau sagen, ob du Beifahrer oder Fahrer warst. Das nützt doch nichts. Und es wurde auch noch getrunken, ne, mit der Flasche Bier. Guckt euch an, wenn es euch so brennend interessiert. Ja, das ist total wichtig. Es hilft ja auch. Ja. Frank, komm mal her. Ja, was ist denn der Inhalt von der Geschichte? Ist er so sauer, dass er dagegen tritt? Da ist ja die Flasche. Da ist sie. So, jetzt fahren wir mal eine Stunde, ne? Ja. Mach dir keine Sorgen, Papa hat alles im Griff. Ja. Sicher, dass du ein bisschen betrunken bist? Ja, schon. Aber ich finde das gut, dass du gesagt hast, du bist betrunken. Du wolltest ihn ja im Prinzip noch mal darauf hinweisen, dass er nicht fahren soll. Ne? Ist das so? Finde ich toll von dir, muss ich ehrlich sagen. Du bist 15 Jahre, das ist noch Jugendstrafrecht, was da ist. Und du belastest deinen Vater natürlich auch bedingt. Aber es wird sich alles regeln. Wir werden dir Wege zeigen, Hilfe geben. Nur wichtig wäre, die Sachen aufzuklären. Ja, guck dir den Papa an. Das ist doch nicht normal jetzt, oder? So, Herr Richter, Sie gehen jetzt wieder in die Zelle. Wir tun dann die ganze Zeit macht nichts. Wir haben jetzt schon wieder dieselbe Geschichte erzählt. Wir haben ein Video von Ihnen, wie es zeigt, wie Sie gefahren sind. Also bei dem Vater hat sich einiges angesammelt. Er hat da draußen Widerstand geleistet. Er ist gefahren im Grunde genommen unter Alkoholeinwirkung. Er hat einen Unfall verursacht. Unsere Maßnahmen sind ED-Behandlung, Blutprobenentnahme. Das wird er über sich ergehen lassen. Dann wird er nach Hause gehen dürfen. Aber der Richter wird ihm dann hinterher schon erzählen, was er bekommen hat. Ja, der Widerstand wird sicherlich neben der Verkehrsunfallflucht, die da auch noch zum Tragen kommt, die fahrlässige Körperverletzung, die sicherlich in Tateinheit da begangen wurde, da kommt einiges zusammen. Inwieweit er jetzt wirklich uns gegenüber eine komplette Aussage macht, bleibt dahingestellt, ist aber auch sein Recht. Weil das alles mit diesem Ring anfing, der alles ausgelöst hat, dass du so traurig warst, möchte ich dir den geben. Und zwar möchte ich, dass du mir den wiedergibst, wenn du glaubst, dass du bereit bist, dass wir eine wirkliche Familie werden. Okay? Weil ich habe dich damit echt überrumpelt. Das tut mir auch leid. Ich habe mir da nicht so viele Gedanken gemacht. Dass dir das so wehtut, hätte ich nicht gedacht. Deswegen nehmen wir Rücksicht. Nein, wir haben bitte, ich will doch nur, dass ihr glücklich seid. Okay? Bitte. Willst du das wirklich? Ich meine, du hast wirklich die ganze Zeit jetzt nur geschimpft über Pascal. Nein, ist okay. Okay? Ja. Gut. Der Vater wird wegen Unfallflucht, fahrlässiger Körperverletzung, Fahrens unter Alkoholeinfluss, Widerstands gegen Vollstreckungsbeamte und Nötigung belangt. Er hatte den Unfall verursacht, nachdem sein Sohn ihn von der Kneipe abholte.